Einen wunderschönen guten Abend, guten Morgen, guten Mittag oder wann auch ihr immer dieses Video seht. Freunde, heute haben wir endlich, muss man ja sagen, haben wir das Album von Cassius Clay Clean, ja, mit insgesamt 14 Songs. Ich habe mir schon die wir kennen, mit Herz markiert. Branded, ich weiß, dazu kam keine Reaction oder so, weil das ja auf den JMA-Kanal kam, in der Zeit, wo ich halt mit der Ausbildung angefangen habe ungefähr. Und wie gesagt, ich brauche mich nicht wiederholen. Hab zeitlich einfach keine Zeit dafür gehabt, weiter Videos zu produzieren. Aber dafür haben wir heute jetzt das gesamte Album. Wie gesagt, wir kennen 1, 2, 3, 4 Songs. Das heißt 10 neue Songs, die ich noch nicht kenne. Und ich würde sagen, wir fackeln nicht lange drum herum und fangen an mit Jeder Blick. Ja? So. Einmal mal gucken hier, Mitwirkende. Okay, Tim Clay ist. Cash ist natürlich. Produzent steht nicht drin, okay. Und Interpret natürlich. Der liebe Cash ist. Okay. Hallo, hier ist noch Excess im Hintergrund. Gut, bin ich mal gespannt. 2 Minuten 53, let's go. Schöner Gitarrenbeat, so, ich liebe Gitarrenbeats, ne, also Gitarrenbeats hat man mich schon direkt damit. Okay, es geht auf jeden Fall in die rockige Richtung. Was mir ja, muss man sagen, eigentlich nicht so zusagt, aber vielleicht schafft er es ja mit dem Song. Ich lauf von dir vorbei, so wie immer. Frag mich, ob du mich wohl dieses Mal bemerkst. Denn von der Party dieses Wochenende habe ich von dir leider mal wieder nichts gehört. Und ich lauf an dir vorbei. Der Bruder von einem Kumpel von früher hat mir gesagt, du findest mich gar nicht mal so schlecht. Ja, geht auf jeden Fall natürlich in die Richtung, die man so kennt. Die erinnert mich, muss ich sagen, ein bisschen so an die 2000er-Serien. So kennt ihr die noch von Nickelodeon. Erinnert mich ein bisschen daran. Und bis jetzt, Flow, muss man sagen, straight, ne, sehr gut. Bis jetzt gefällt's mir. Doch jeder Blick in meinen Spiegel wirft die Frage auf, ey, war das jetzt was oder echt? Manchmal erwisch ich mich dabei, dass ich dich frag, ob du mich magst, doch im realen Leben laufe ich mal wieder nur vorbei. Ich muss aber sagen, ich hätte es ein bisschen, also ich hätte es lieber, wenn die Stimme so ein Ticken lauter wäre, ein Ticken aber nur. Los, schon aus der Ferne, auf der Terrasse brennt. Sehr, sehr schöne Hook auf jeden Fall. Ich habe es schon in der Johnny Depp Reaction und auch, glaube ich, in der Clean Reaction gesagt, der Typ kann singen, ja. Was muss man sagen? Ich weiß, ich habe es damals schon mal gesagt, aber muss man sagen, nicht jeder kann so, ne? Also die wenigsten oder sehr wenige Rapper können singen und rappen. Deswegen finde ich das cool, dass er beides kann, ja, weil das auch ein bisschen Abwechslung auch in den Songs reinbringt. Gefällt mir auf jeden Fall, die Hook. Immer nicht geschafft, dass wir uns sahen, ist jetzt gut und gerne 7 Jahre her. Und eines Abends sitzt du plötzlich am Nebentisch, doch ich hab aus meinen Fehlern von damals wohl leider wieder nicht gelernt. Und ich laufe vorbei, rechne nicht mit deiner Aufmerksamkeit. Doch auf einmal stehst du auf und sagst Hi. Ich wär doch dieser eine Junge von der Schule, den du immer mochtest, doch das niemals sagtest und das bei dir heute eine Hausparty steigt. Und bin ich down und hab Zeit, dann käm ich doch gerne auch mal vorbei. Ey yo, ich glaub, ich hab Zeit. Ich seh dein Haus schon aus der Ferne. Auf der Terrasse brennt noch Licht und wüsste wieder nur zu gerne, ob ich dich ansprich oder nicht. Jeden Blick, den ich dir schenke, ignorierst du konsequent. Ich sehne mich doch nur nach Wärme, doch krieg nichts davon geschenkt. Finde ich auch geil, die Stelle in der Hook, wo er so mit der Stimme extra hochgeht und den Ton ein bisschen länger zieht. Das finde ich richtig geil. All die Jahre idealisiert, aber nie damit gerechnet, wie es wird, wenn es passiert. Bis heute jeder andere die Interesse zeigt, blockiert. Nur um festzustellen, dass mit dir und mir nicht funktioniert. Bis ich dich kennenlernte, ist leider gar nichts davon geblieben. Und das Schreckerflüger-Ding, nur eine Frage der Perspektive. Sag mal, wie lange hab ich bitte gewartet, um dich zu kriegen? Und am Ende bleiben mir nur die Jahre, die ich verliere, Baby, denn ich seh dein Aus.
sehr, sehr geiler Song. Ich möchte schon mal vorab sagen, ich habe das manchmal ein bisschen so in der Johnny Dixon Album Reaction ein bisschen vercheckt. Ich will jetzt immer nach jedem Song gucken, ob jetzt ein Song mit Feature kommt oder nicht. Ich hätte es auch lieber, dass der Feature-Gast immer hier daneben steht, aber ist bei Spotify leider nicht so. Deswegen schauen wir einfach jetzt nach jedem Song. Aber auf jeden Fall, jeder Blick, sehr, sehr geiler Song auf jeden Fall. Okay, kommen wir, also ich schneide das immer raus, so, weil ich denke, finde immer, das stört ein bisschen. Kommen wir zu Colonia, ist wieder ein Song ohne Feature. Colonia, weiß ich jetzt nicht, was damit gemeint sein soll. Falls ich nicht immer alles weiß. Ist eine Single wieder, 2 Minuten 48, let's go. Boah, direkt geiler Beat, for real. Sag mir, wo hast du mich hingebracht? Nur gestresst über Tag und gefickt bei Nacht. Ich halt die Fahne hoch für mein Barrio. Die letzten Jahre hab ich immer nur an dich gedacht. Eine Gegend, in der jeder schnell den Kopf verliert. Mein Herz will mehr, doch im Kopf bei dir. Ich blieb trotzdem hier, benenne Songs nach ihr. Meistens merkt man zu spät, wenn es toxisch wird. Ich vergesse meinen Stress, wenn ich das Meer sehe. Wie sich die Wellen brechen, ich hab Fernweh. Dich zu verlassen tut sehr weh. Aber bei dir zu bleiben tut noch mehr weh. Dich zu verlassen tut weh. Aber bei dir zu bleiben tut noch mehr weh, ja, cool. Fucked up und lost, hab ein Blatt gestopft in die Flaschenpost. Ihr zugesehen, wie sie auf dem Wasser schwamm. Hoffentlich ist sie bei dir angekommen. Ich will rumkommen, reisen, Musik machen. Hasse nichts mehr als meinen Briefkasten. Digga, geiler Vibe, Alter, richtig geiler Vibe. Taschen leer, weit entfernt von Kreditkarten. Immer noch derselbe zwischen Kippen und Bierflaschen. Ich will rumkommen, reisen, Musik machen. Hasse nichts mehr als meinen Briefkasten. Taschen leer, weit entfernt von Kreditkarten. Immer noch derselbe zwischen Kippen und Bierflaschen. Heute geh ich selten vor die Tür. Jede meiner Ängste kommt von dir. Hab dich fast wie besessen gelebt. So sehr, dass ich heute vergessen hab, wofür. Da draußen ist viel mehr. Je mehr ich mich von dir distanzier, komm ich mir näher. Nimm Abstand von dir, als ob clean werden mein Ziel wäre. Und ich hoffe, der Abschied fällt auch dir schwer. Neuland in Sicht. Egal, ob es London, Paris oder Hollywood ist. Ich muss weiter, wer weiß, vielleicht komm ich zurück. Aber hoffentlich nicht. Zu lange fucked up und lost. Hab ein Blatt gestopft in die Flaschenpost. Und dir zugesehen, wie sie auf dem Wasser schwamm. Vielleicht ist sie mittlerweile bei dir angekommen. Ich find's cool, auch dass er jetzt beide Parts mit der Line beendet, so mit der Flaschenpost. Und ich hoffe, dass sie bei dir angekommen ist. So, finde ich cool. Kommen, reisen, Musik machen. Hasse nichts mehr als meinen Briefkasten. Taschen leer, weit entfernt von Kreditkarten. Immer noch derselbe zwischen Kippen und Bierflaschen. Ich will rumkommen, reisen, Musik machen. Hasse nichts mehr als meinen Briefkasten. Taschen leer, weit entfernt von Kreditkarten. Immer noch derselbe zwischen Kippen und Bierflaschen. Sehr, sehr schön. Sehr, sehr schöner Song. Wirklich sehr, sehr schöner Song. Hat mir sehr gut gefallen. Finde ich cool, dass er so auf jeden Fall facettenreich, ich hoffe, so weitermacht auch. Und an sich sehr facettenreich das Album gestaltet hat. Finde ich sehr cool. So, kommen wir jetzt zu Hölle und zurück. Der Song ist mit Taimi. Taimi finde ich auch, mag ich auch sehr gerne. Ich höre zwar nicht viel von ihm, aber das, was ich von ihm gehört habe, wirklich sehr, sehr stark. Auch jetzt da, vor ein paar Wochen oder Monaten, ich weiß nicht, ich glaube vor 2 Monaten oder so. Der Song mit CR7Z, auch sehr, sehr starker Song. Und jetzt freue ich mich, ihn wieder hier auf dem Album zu hören. Und ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube, dass er zweimal auf dem Album ist. Aber ich lage mich da jetzt auch nicht drauf fest. Ich habe auch die Hörprobe gehört, so auf seinem YouTube-Kanal von Cashes. Und ich glaube, das wird so mehr oder weniger ein bisschen balladiger, glaube ich. Aber vielleicht war es auch ein anderer Song. Yeah.
Yeah. Good job, production. Solange es wert zu dieser Welt muss jetzt sein. Sitz im Backstage-Bereich, ein Comeback ohne Hype. Lange weg, wieder live, der Exzess ist vorbei. Noch nicht weg, meine Zeit beginnt jetzt. Wir sind weiter für Action bereit. Keep it hardcore, baby. Ich setz einen Fuß auf die Bühne und wieder übermannen mich diese verfluchten Gefühle. Geh mit nem Fuß in der Tür in die Pandemie und komm erwachsen raus. Wir leben von Musik auf einmal Platz der Traum und lacht mich aus. Ich seh die Sachen heute klarer. Ich nehm keine Drogen mehr. Hab Kurt und Tammy überlebt. Auf Fieber steht ein Schrotgewehr auf weit. Babe, ist doch jetzt nicht so mega balladig jetzt in den Parts auf jeden Fall. Erzähl ich von meinem Leben ohne zweite Haut und mach mich so verwundbar, doch das reißt sich auch im Scheiß darauf. Und langsam geht die Sonne auf und der Himmel dahinter wird klar. Der Horizont sieht immer noch fast vorne aus. Drück aufs Gaspedal, wir sind wieder da. Und wir fahren weiter bis zum geht nichts mehr. Machen Leben wieder lebenswert. Alles andere ist Sekunde. Sehr schöne Hook auf jeden Fall wieder. Dollar Signs in Golden Eyes, bin Kommi frei. Mein Leben hat ne Hollywood-reife Storyline. Ja, ich hab Menschen verletzt. Ich war nicht immer der Gute. Wunden vernarben, doch bisschen ist offen. Ich weiß, dass ich immer noch blute. Doch hey, Bruder, ich glaube, es ist nicht zu spät. Denn diesen Weg hätten die meisten, die mich kritisieren, weil ich bisschen anders bin, keine zwei Monate lang überlebt. Ich hab meine Dues doch gepaid. Ich hab keinen Bock mehr auf die Clubs, Baby, wir fluten nach Rehen. Ja, ich bin nie wieder broke. Das ist kein Hip-Hop-Gebisser, das ist Gibson Les Paul und alle meine Bitches on Vogue. Ja, yeah. Das letzte Tape, auf dem ich melancholisch bin. Das war dein Yayo beiseite, ich bin noch so der King. Und langsam geil. Geht die Sonne auf. Sehr, sehr schön. Das letzte Tape, wo ich melodisch bin. Und so weiter ohne Pape. Was war das nochmal? Mein Yayo beiseite. Ja, mein Yayo, ich bin melodisch, mein Yayo beiseite und ich bin sowieso der King. Ja, cool. Dann geht die Sonne auf und der Himmel dahinter wird klar. Der Horizont sieht immer noch verschwommen aus. Durch aufs Gaspedal, wir sind wieder da. Und wir fahren weiter bis zum geht nichts mehr. Machen Leben wieder lebenswert. Alles andere ist Sekunde. Kopf über in die Hölle und zurück. Hölle und zurück. Sehr, sehr geiler Song. Geil. Geiler Song. Aber ich frage mich jetzt, wo das Timey-Feature jetzt war, ehrlich gesagt. Oder war es das noch gar nicht? Ach, das war das noch gar nicht. Johnny kennen wir. Spiegelbild ist der Song mit Timey. Da bin ich aber jetzt wirklich drauf gespannt wieder. Also wie gesagt, der Song, ey, der Hölle zurück war richtig geil. So, ne? Versteht mich da jetzt nicht falsch, nur weil da jetzt kein Timey drauf war, ne? Der Song, der war wirklich geil. So, auch, also bis jetzt muss ich sagen, seine Hooks, generell die Songs, auch der rockige, hat mich überrascht. Alles, ich sehe für mich persönlich, für meinen Geschmack eine 10 von 10. Also muss ich sagen. Jetzt Spiegelbild von Ashes und Timey. Okay, den Beat kenne ich. Das ist ja der aus der Endcard oder auch beziehungsweise am Anfang bei manchen Songs, wo je nachdem, wo die hochgeladen wurden. Bin ich mal gespannt. Fand ich bis jetzt immer geil, den Beat. Industrie-Rapper, verdient schlechter, doch auf Beats besser. Nehmt mal eure Spotify-Kanäle, aber irgendwann schippt jeder von euch Keks an seine Rolle, so wie Heath Ledger. Alle wollen sie Spieler sein, aber für euch ist nach einem Flop-Release vorbei. Attitude-Label macht offensiv, vorbei, der Block liest mich nicht rein. Don't believe the Hype. Keine Kohle für Videodrehs, bei meinen Kopfschmerzen hilft mir kein Ibuprofen. Ich bin abgestumpft, Sonntag in meinem Leben fühlt sich für die Pisse an, so wie ins Kino zu gehen. Freitag und Stage für mich Fame wie ein Rockstar. Samstag sauber machen, weil auf Arbeit wieder jemand auf Toilette gekotzt hat. Ambivalent, doch ich hör nicht auf, solange diese Flamme noch brennt. Geiler Flow, der ist straight durchgeflowt, sehr, sehr stark. Keine Pause, kein Schlaf, an dem Punkt, wo ich bin, wird sich rausreden hart. Zu viel saufen in Bass, nicht nur außen vernarbt, ja, so fühlt man sich, wenn man seinen Traum leben darf. Meine Schnapsfahne, sie schmeckt nach Blut, Hass tut meinen Texten gut, das ist meine Attitude. Geil. Ich kann mein Spiegelbild nicht sehen, es wird langsam zu viel, um zu erzählen. Sie sagen, dass sie der Fame brachte mir nur Hass. Ey, das für Fake Stars, die Date just an deinem Mom. Bin broke, doch egal, den Zehner rauch ich schon viel gesehen. Oder 100 von 10, Digga. Der Duke ist bis jetzt die geilste, Alter. Und jetzt Timey, let's go. Wie ein Rapstar, sah für den Video. Auch
jetzt gerade am Ende der Hook, wo Timmy eingesetzt hat, auch sehr, sehr stark. In einem Tesla, wenn es um Hip-Hop geht, bin ich Jigger. Wenn es um Feelings geht, bin ich Chester. Bin in der City Fame, häng im Backyard. Leben ist schizophren, doch ist... Digga, der Typ hat auch so eine geile Stimme, ne? Sender mich nie für die Big Screens. Vielleicht zu addicted, auch wenn ich Talent hab. Jeder sagte, der nächste Star bist du, als ich in die Szene kam. Doch mein Leben war verflucht. Jay macht Nase zu keinem Tagebuch. Bruder Herz, ich kenne diese Regentage gut. Zweimal Latten Bitches in die MC, du im Klassenraum von hinten immer angegeiert hast. Zweimal machst du Bilder mit der Fans in VIP, obwohl du dir nicht mal eine Flasche leisten kannst. Auf einmal keine Liebe, deine... Blau ist auch Killer. Also wirklich, ich finde wirklich Timey und natürlich auch Cashes, aber das habe ich auch oft genug gesagt. Ich finde Timey ist auch einer der Kandidaten, die einfach zu klein sind für die Szene, so, ne? Also nicht in dem Sinne so, die anderen sind zu krass, so, sondern einfach, er hat mehr Reichweite verdient, sagen wir es mal so. So, beide haben auf jeden Fall mehr Reichweite verdient. Auch ein CR7Z zum Beispiel. Oder ein Twizzy oder ein Punch und so weiter. Also, muss ich wirklich sagen, ey, die leisten wirklich Sachen, muss man sagen, wo man sich denkt, wie können die so eine, ich sag mal, in Anführungsstrichen, kleine Reichweite haben, im Gegensatz halt zu unseren Top-10-Rappern hier, die meiner Meinung nach leistungstechnisch nicht so krass, also von der Qualität auch her, nicht so krass an die der kleinen Künstler drankommen, muss man auf jeden Fall sagen. Ist natürlich nur meine Meinung. Ihr könnt natürlich weiterhin der Meinung sein, nee, das ist richtig, dass die da an der Spitze sind. Ist es auch bestimmt. Soweit die leisten ja auch. Aber ich finde die Leistung und die Qualität der kleineren Rapper, die ich höre, noch mal eine Stufe höher, so. Dein Typ mehr sauber und ich mach keinen Dreiersatz. Alle keiner Satz, Mama weint und ich mach Bubbles klein im Club. Bleib ich forever Diamant im Dreck. Kurt Cobain, mein Aszendent, ihr hört den Pain, doch ich lach es weg wie Arthur Fleck. Ach, geil. Ich kann mein Spiegelbild nicht sehen. Es wird langsam zu viel, um zu erzählen. Sie sagen, das Ziel wäre der Weg. Aber ich weiß es mal, wo lang. Breakups, Pain und Hater, don't give a fuck. Shaitan im Red Cup, der Fame brachte mir nur Hass. Einas für Fake Stars, die Datejust an deinem Mom. Bin broke, doch egal, den Zehner rauch ich im Pack. Danke, Song, Digga. Kranker Song. Kann man nur sagen. Also wirklich, auch wo Cash ist, auch wieder die langgezogenen Töne macht. Digga, ist krank, Alter. Der Beat ist auch so geil, ne? So, als nächstes kommt. Okay, 100 Bars Finale kommen. Haben wir ja schon abgecheckt. Auch sehr kranker Song. Jetzt Attitude Endgame, da brauche ich nicht gucken. Das ist die ganze Attitude-Gang. Twizzy, Punch und IGC und Cashless natürlich. Bin ich sehr gespannt drauf. So, Attitude, den anderen Attitude-Song. Ich glaube, von vor einem oder zwei Jahren. Auch sehr geiler Song. Jetzt bin ich mal gespannt. Fick dein Cocaine-Game, ey, ich smoke day-day. Dieses Ghost Train, hey, erzähl mich wahr, yeah. Gib mir das OC-Bay, nur noch dope im Brain. Meine Flow's insane, what the fuck. Dein Boss ist ein Kind, du hast Angst, kein Respekt. Doch kommt der Bastard mir frech, wird die Hand eingesetzt. Wie das Magazin meiner Strap, Stapel lilane Stacks, alles black. Hab ich Pech, werd ich vom Finanzamt niedergestreckt. Cash und Gewalt macht die Menschen zwar kalt, aber Dinge dafür einfach, gib das her oder es knallt. Immer mass ich dope am Finger, gib mir aktiv Kohlefilter, ich vernichte den Grünen lässig wie ein Mafiosi-Killer. Digga, also wirklich. Oder der Typ ist auch einfach krank, Digga. Punch ist so geil, so im Rap, Digga. Ich finde den so krass. Deswegen finde ich es so schade, dass er so wenig gemacht hat. Jetzt kam ja sein Album. Too Good To Go, glaube ich, war auch der Albumtitel. Die Songs waren cool, ey, wirklich. Die waren richtig geil. Und ich mag seine Stimmfarbe. Und sein Flow, Bruder, braucht man nicht drüber reden, so, ne? Also wirklich sehr, sehr geiler erster Part von Punch. Peitsch dich mit deinem Arm aus und mal dir bunte Bilder, um mein Argument zu stärken, dass ich alles schon gefickt hab. Meine Potte platzt, Dicker, bei mir häuft sich Ware. Bei Zartplatz der Briefkasten, Räumungsklage. Immer noch den Exzess im Blut. Es wird immer noch gepetzt in der Booth. Rappen immer noch in schmerzloser Move. Manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitude, yeah. Immer noch den Exzess im Blut, yeah. Es wird immer noch gepetzt in der Booth, yeah. Rappen immer noch ein schmerzloser Move. Manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitude, yeah. Immer noch den Exzess im Blut, yeah. Es wird immer noch gepetzt in der Booth, yeah. Rappen immer noch ein schmerzloser
Moves, manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitudes. So, die Hook ist geil, safe, aber für mich persönlich, für meinen Geschmack kommt es nicht an die anderen Hooks davor ran. Aber ist trotzdem geil, so passt zum Song, ne? So wäre natürlich auch ein bisschen weird gewesen, wenn er jetzt so eine Hook wie bei Spiegelbild gebracht hätte, so, ne? Also, das passt schon so, das ist schon so richtig an ihrem Platz und so. Aber geschmacklich finde ich halt die Hooks davor ein bisschen besser, weil der Part bis jetzt von Punch war krank. Deutest da was falsch, dein Geheule lässt mich kalt, ich schlag dich. Okay, jetzt kommt so Wizzy, wenn ich das richtig raushöre. Ich unter der Brücke und nenn's häusliche Gewalt. Fick mal jetzt vor diesen Hurensohn. Bestell schon mal deinen Totenschein, denn ich box dich vor zu Koma reiz, so wie bei Cobra Kai. Du bist nur ein Bastard wie Nein, ich mein ein Bastard wie Mustard. Dislike, aber du weißt, ich werd auf deine Sichtweise scheißen. Du bist nur ein Autoschieber, weil die Spritpreise steigen. Peinlich, dass du Hund mit Anwälten kommst. Sach und Mäus, du warst nur ein Starverkäufer bei deinem Tankstellenjob. Ich droh mal jetzt vor Hurenmutter bald mit Sexentzug. 1000 Euro Bettbezug. Das ist meine Attitude. Ah, da wird gegen Keller geschossen. Ja, schön, schön. Also ich bin so der Meinung so, mich juckt es nicht, was die Person außerhalb der Musik gemacht haben. So, wenn ich die Musik mag, dann höre ich die weiter. So, mir egal, ob die vielleicht außerhalb der Musik jetzt nicht die besten Menschen sind oder so, was weiß ich. Ich bin da so, mich juckt das halt einfach nicht. Ich bin nur für die Musik da. Und deswegen, aber ich, trotzdem finde ich es halt immer wieder lustig, wenn sich gegenseitig ein bisschen gestichelt wird, gedisst wird, finde ich cool. Immer noch den Exzess im Blut, es wird immer noch gepetzt in der Booth. Rappen immer noch ein schmerzloser Move, manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitude, yeah. Immer noch den Exzess im Blut, yeah. Es wird immer noch gepetzt in der Booth, yeah. Rappen immer noch ein schmerzloser Move, manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitude, yeah. Immer noch den Exzess im Blut, yeah. Es wird immer noch gepetzt in der Booth, yeah. Rappen immer noch ein schmerzloser Move, manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitude. Manche Rapper machen 100 Songs im Jahr, um die Hunis zu mehren. Okay, jetzt kommt IDC. Ich mach einen Song pro Dekade, nur um Groupies zu klären. Ich bin seit Tag 1 mit denselben Bros. Ich bin wie das Aubergine-WhatsApp-Emote, für Bitches ein Sex-Symbol. Ja. Twizzy zahlt nur noch mit handsignierten... Sehr geile Line. Ich bin wie das Aubergine-Emote, für die Bitches ein Sex-Symbol. Ja, geil. Checks, Cashes, haut zwei Fangirls straight in der Gesangskabine weg. Punchy hat dich längst auch schon anvisiert mit Jabs. Ich hab Nudes von 100 Mädels in meinen archivierten Chat. Ich hab Kondome zu Hause unter der Wohnzimmer-Couch. Doch ein kleiner Fun-Fact, Bitch, ich hol sie nie raus. Oh yeah. IDC, ich spreche jetzt ein Machtwort. Bei deiner Mom komm ich jeden Sonntag wieder Tatort, Bitch. Immer noch den Exzess im Blut. Es wird immer noch gepetzt in der Booth. Rappen immer noch ein schmerzloser Move. Manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitude, yeah. Immer noch den Exzess im Blut, yeah. Es wird immer noch gepetzt in der Booth, yeah. Rappen immer noch ein schmerzloser Move. Manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitude, yeah. Immer noch den Exzess im Blut, yeah. Es wird immer noch gepetzt in der Booth, yeah. Rappen immer noch ein schmerzloser Move. Manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitude, yeah. Ich spucke Feuer, Bitches werden juicy wie eine Dragonfruit. Hotelbesuch, die Bitch sieht wie gemeint aus, Baby Betsy Boop, fress Rapper so wie Jake hinzu. In der Haft für Maple Loops, hängt Todesstab vom Novo Line und warte auf das sechste Buch. Vor einem Jahr der radikale Flexentzug. Doch heute noch die Reste in einem Wert von 2-3 Racks im Blut. War jahrelang auf Stopp für dieser Terry Crews. Was haben Apo Red und Babassat gemeinsam? Richtig, Insolvenzbetrug. Ah, schön, sehr schön. Was haben Babassat und Apo Red für meine Gemeinsamkeiten bei der Insolvenzbetrug? Ja, geil. Ära geht zu Ende, Diggi. Beste Crew, ich schwöre auf mein Redneck-Blut. Jeder, der uns ficken wollte, erntet nur einen schlechten Ruf. Gestartet in der Hölle wie der Belzebub-Gang für immer. Das ist meine Attitude. Sehr, sehr geil. Immer noch den Exzess im Blut. Es wird immer noch gepetzt in der Booth. Rappen immer noch ein schmerzloser Move. Manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitude, yeah. Immer noch den Exzess im Blut, yeah. Es wird immer noch gepetzt in der Booth, yeah. Rappen immer noch ein schmerzloser Move. Manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitude, yeah. Immer noch den Exzess im Blut, yeah. Es wird immer noch gepetzt in der Booth, yeah. Rappen immer noch ein schmerzloser Move. Manche Dinge bleiben immer noch die Gang-Attitude, yeah. Sehr, sehr geiler Song auf jeden Fall. So, jetzt kommt NRW mit Mikey, M-I-K-I, keine Ahnung, ich kenne ihn nicht. Sorry, falls ich da auf jeden Fall was falsch ausspreche, auf jeden Fall
NRW, let's go. Freshmaker. Na geil von Freshmaker. Freshmaker ist auch ein krasser Produzent, ey. Sehr gut. Immer wenn ich flieg, ist es Renegade. Dream of a fairy tale, wenn Krieg ist in NRW. Weiße Kaninchen und Mary Jane wollen Frieden doch schießen auf Kennedy. Und immer wenn ich flieg, ist es Renegade. Dream of a fairy tale, wenn Krieg ist in NRW. Weiße Kaninchen und Mary Jane wollen Frieden doch schießen auf Kennedy. Zu Hause wieder Stress beim Abendessen. Mama weint um ihre Jungs, weil der eine auf der Street versagt, der zweite wegen Kunst. Die Hook ist wieder geil, auch wieder, wo er in dem Back, in dem Background, sag ich mal, wieder so lang und hoch geht. Digga, die Hook ist wieder 10 von 10, Digga. Die Rockstar-Life-Komplett-Paket, gestrecktes J und THC, du Superstar, dein Song macht Wissenswelle in der DAW. Noch lange keinen festen Job, doch Parts auf meinem Macintosh, da draußen auf der Straße, jetzt auf Nase in meinem Kellerloch. Den Hype hab ich komplett verspielt, schreib meiner besten Freundin, wenn du eine Stunde lang nichts von mir hörst, dann ruf den Rettungsdienst. Euphorisch oder depressiv, dazwischen nichts, ey, was für Business. Ich fühl mich, passt das Geld für Kippen, Reach, doch glaub mir mal, du fickst mich nicht. Seit Jahren für Musik durch die Hölle, ich mach kein Representer-Shit, ich führe Kriege in Köln. Und wenn ich flieg, ist es Kamikaze, ey, yo, mein Cheat spricht nach. Andere Sprache, nie wieder lange schlafen. Diggi, meine Street riecht wie Lemon Haze. Immer wenn ich lieb, werd ich kälter. Ich verliere den Grip und immer wenn ich... Ja, schön deeper Text auf jeden Fall. Gefällt mir sehr, sehr gut. Krieg ist das Renegade. Dream of a fairy tale, wenn Krieg ist in NRW. Weiße Kaninchen und Mary Jane wollen Frieden doch schießen auf Kennedy. Und immer wenn ich flieg, ist das Renegade. Dream of a fairy tale, wenn Krieg ist in NRW. Weiße Kaninchen und Mary Jane wollen Frieden noch schießen auf Kennedy. So oft sagt mir Mama weint, ich muss einen Job aufgeben. Sie erkennt ihr Sohn nicht mehr, zerstört von diesem Doppelleben. Ihr kommen die Tränen, denn sie sieht, dass ihr Kind platt ist. Ich küsse dann ihre Stirn und fahre dann zur nächsten Nachtschicht. Ich bin ein Ruhrpott-Kind, in der Lunge Feinstaub drin. Kenn keine Pausen, höchstens wenn ich auf dem Scheißhaus bin. Doch habe Angst, dass ich meinen nächsten Wein austrink und den danach dann vielleicht schon mit Amy Winehouse trink. Ich war ein Roboter, doch leider ist mein Akku schwach. Ich bin ein Wagner von einem Krieger, die Verpackung hat. Mann, ich bin platt, trotzdem lieg ich wach die ganze Nacht. Ich renne wie ein Irrer. Die Musik ist wie mein Hamsterrad. Auch geile Stimme, Flow auch sehr, sehr stark. Ich mag seine Stimme. Ich lauf und lauf, aber scheiße, ich komm nie an. Denn mein Leben ist wie Arbeit an einem Fließband. Muss den Krieg gewinnen, doch steh immer noch am Schießstand. Doch auf dem Boden meiner Sandtour liegt so viel Sand. Immer wenn ich flieg, ist es Renegade. Dream of a fairy tale, wenn Krieg ist in NRW. Weiße Kaninchen und Mary Jane wollen Frieden doch schießen auf Kennedy. Und immer wenn ich flieg, ist es Renegade. Dream of a fairy tale, wenn Krieg ist in NRW. Weiße Kaninchen und Mary Jane wollen Frieden doch schießen auf Kennedy. Sehr, sehr geiler Song. Wirklich sehr, sehr geiler Song. Gefällt mir sehr, sehr gut. Sehr, sehr schön. Also ich muss wirklich sagen, der Typ haut eine Bombenhook nach der anderen raus, finde ich so, ne? Also überrascht mich sehr, dass mir bis jetzt legit jeder einzelne Song gefallen hat. Jeder einzelne. Und wir haben noch 1, 2, 3, 4 Songs vor uns. Also ich bin mal gespannt, ne? Jetzt kommen nur noch Singles, okay. Jetzt kommen nur noch Singles. Deine Jungs. Let's go. Die Bullen waren wieder da, denn sie haben ihre Schulden nicht bezahlt. Doch es gibt niemand, der die Schuld hat. Das ist schon wieder deine Jungs waren. An deinem Messisch sind zwei Stühle immer frei. Und genau deswegen fühlst du dich allein. Doch es gibt niemand, der dich so dran. Das ist schon wieder deine Jungs waren. Check, der eine tickt, der andere konsumiert. Guck mal, jetzt zum Beispiel war es eine Hook, die ist gut, die ist geil. Aber wieder einer dieser Hooks, wo ich sage, die davor haben mir bis jetzt, wie gesagt, bis auf Attitude Endgame, Dings besser gefallen. Einer zerbricht, der andere kontrolliert. Yeah. Jeder Tag eine Geschichte, die am Block passiert. Yeah. Erwarte bitte nicht, dass einer noch studiert. Nein. Weil
Beide haben am Telefon nicht viel zu sagen. Beide leben von Kredit und Raten. An jeder Theke kennt man sie mit Namen. Kassieren Narben unter tätowierten Armen. Warum liebst du sie? Sie haben nichts dafür gemacht. Sind sie mal zu Hause, schließen sie die Zimmertüre ab. Beide haben ihre Sachen viel zu früh gepackt. Und du tröstest dich mit ihren Kinderbildern über Nacht. Ich muss sagen, so ich hab, bin jetzt nicht so krass auf den Text, die Texte an sich eingegangen. Die Texte, Bruder, ist Cash, so, ne? Ist halt einfach wieder einer der Rapper, die wirklich auf Text noch achten. So keine 0815 Vergleiche bringen, keine langweiligen einsilbigen Reime und so. Muss man auf jeden Fall sagen, so. Der ist auf jeden Fall textlich auch sehr, sehr stark unterwegs. Ein paar Jahre noch auf der Couch in deinem Arm, ja, du hast schon fast vergessen, wie das ist. Ja, sind sie abends wieder drauf und können nicht schlafen. Mama, glaub es mir, dann denken sie an dich. Die Bullen waren wieder da, denn sie haben ihre Schulden nicht bezahlt. Doch es gibt niemand, der die Schuld dran. Das ist schon wieder deine Jungs waren. An deinem Messer sind zwei Stühle immer frei. Und genau deswegen fühlst du dich allein. Doch es gibt niemand, der die Schuld dran. Das ist schon wieder deine Jungs waren. Aber die Hook hat trotzdem was. So, die hat trotzdem so einen gewissen Vibe, sag ich mal. Der gefällt mir sehr, sehr gut. Okay, machen wir weiter. Ja. Beide haben dich und deinen Schaf gebracht. Yeah. Und am Telefon ist wieder so ein Staatsanwalt. Und dann erzählst du ihrem Vater, dass der Kleine nur Probleme, aber nichts in deinem Garten macht. Du hast noch Hoffnung, lass es besser sein. Yeah. Denn der Große ruft nur an um sich, weil's wieder knappes Geld zu leihen. Du bist der beste Mensch, darum knickst du am Ende ein. Wie doch immer. Hast du einmal Probleme, bist du mit dem Stress allein. Du denkst ihn düster, doch sie bilden sich da draußen. Yeah. Gesellschaft sagt, sie sind zu nichts mehr zu gebrauchen. Nee. Statt Fußball nur gelernt, vor Polizisten wegzulaufen. Yeah. Doch trotzdem siehst du noch die Kinder in ihren Augen. Deine Jungs behalten ihren schön. Guten Kern. Du kannst es sehen und deshalb hältst du noch dran fest. Sei dir sicher, deine Stärke ist auch ihre Mama. Beide werden kämpfen bis zuletzt. Schöne Lines, schöne Lines. Und waren wieder da, denn sie haben ihre Schulden nicht bezahlt. Doch es gibt niemand, der die Schuld dran. Das ist schon wieder deine Jungs waren. An deinem Messer sind zwei Stühle immer frei. Und genau deswegen fühlst du dich allein. Doch es gibt niemand, der die Schuld dran. Das ist schon wieder deine Jungs waren. Wieder waren deine Jungs, wie immer waren deine Jungs. Es waren wieder deine Jungs, Mama. Es waren wieder deine Jungs, Mama. Es waren schon wieder deine Jungs, Mama. Es waren wieder deine Jungs, Mama. Es waren wieder deine Jungs, Mama. Cool. Es waren wieder deine Jungs, Mama. Es waren schon wieder deine Jungs, Mama. Es waren wieder deine Jungs, Mama. Sehr, sehr schön. So, jetzt kommt Taxi. 2 Minuten 49, let's go. Aber trotzdem hat mir deine Jungs wirklich sehr gefallen. So, nur, wie gesagt, ich finde immer, dass ich mich so manchmal so ausdrücke, als wenn es mir gar nicht gefallen hat oder so, wenn ich einmal sage, so, das davor fand ich besser. Ich fand's wirklich gut, das ist ein geiler Song. So, ich fand halt einfach nur die Hooks davor, wie gesagt, bis auf Attitude Endgame, ticken besser einfach so. Wisst ihr, wie ich meine? Zwischen Schnapsgeruch und Kippendunst stehst du auf der Tanzfläche im Mittelpunkt. Hey, real complicated läuft im Hintergrund. Vielleicht wirst du ihr mehr als eine Erinnerung. Ich überspiel meine Probleme. Such den Blickkontakt so lang, bis du zu mir kommst an die Theke. Und aus ein, zwei ewigen Gesprächen von Musikgastronomie, ich hab so vieles zu erzählen. Und sowieso nicht zu verlieren. Das liest dir dann, der letzte Song, die Bose-Box vibriert. Und du sagst mir, deine Wohnung wird gleich hier. Und ich höre nur, bitte kommst du mit zu mir. Sag mir, wo willst du hin? Sei rast, du kannst jetzt doch nicht gehen. Es ist ein Taxi unterwegs. Geil. Und so langsam würde es weh. Wenn ich jetzt wandern, sag mir, wo willst du hin? Sei rast, du kannst jetzt doch nicht gehen. Wie, das ist wieder, Digga. Hook 10 von 10, Alter. Die Welt, die da draußen wartet auf mich, ist kalt. Du beißt dir auf die Lippen, während du dich in mein Kissen krallst. Das gibt uns beiden ein bisschen Halt. Doch bei Tageslicht sind Versprechen und Wimpern falsch. Wir haben wie Verliebte getanzt. Doch die Sonne hat die Feelings verbrannt. Ich finde auch immer, sei die Message, die er immer mit den Songs mitbringen möchte,
finde ich, immer sehr, sehr gut rübergebracht bisher. Also, ich finde, er bringt es auch gut auf den Punkt, was er meint, ja? Und muss ich wirklich sagen, da, damit hat man mich so, weißt du? Weil ich finde immer so, sehr, sehr viele Songs im Deutschrap auf jeden Fall heutzutage sind sehr, ich nenne es mal message-los, finde ich. Aber ich finde so bei den kleinen Künstlern, es ist wieder so, ne? Bei den kleinen Künstlern finde ich, wenn die ihr Album rausbringen, genauso, das war genauso wie bei Johnny Dixon, die können Sachen sehr gut erstens auf den Punkt bringen und zweitens können die eine Message rüberbringen. Bruder, das kann man sich nicht ausdenken, ne? Also muss ich wirklich sagen, da hat der Typ einen, wieder einen rausgehauen, ey, wirklich. Sehr, sehr geil finde ich das. Generell über die gesamten Tracks bisher. Auch über Attitude Endgame, so. Finde ich trotzdem cool, wie die alles da auf den Punkt gebracht haben, ne? Flight Mode ist over, ich hab wieder Empfang. Und du fragst mich, warum ziehst du dich an? Sag mir, wo willst du hin? Sei rasend, kannst jetzt noch nicht gehen. Es ist ein Taxi unterwegs. Und so langsam wird es weh. Wenn ich jetzt wann dann? Sag mir, wo willst du hin? Sei rasend, kannst jetzt noch nicht gehen. Es ist ein Taxi. Auch dieses Taxi unterwegs, auch wieder, wie das langgezogen ist. Es ist einfach gut. Es ist einfach gut. Ich hab's gerade noch erwischt. Red mal ein, dass du ein Abenteuer bist. Und wenn das Tageslicht erlischt, geh auf die Tanzfläche und warte da auf mich. Sag mir, wo willst du hin? Sei krass, du kannst jetzt noch nicht gehen. Es ist ein Taxi unterwegs. So langsam würde ich weh. Wenn ich jetzt wandern, sag mir, wo willst du hin? Sei krass, du kannst jetzt doch nicht gehen. Es ist ein Taxi unterwegs. Und so langsam würde ich weh. Wenn ich jetzt wandern, wenn ich jetzt wandern. Sehr, sehr schöner Song. Sehr, sehr schön. Machen wir dann jetzt weiter mit Alleine von Cassius. Let's go. Lass mich nicht allein. Ich hab mein halbes Leben damit zugebracht für andere, doch niemals für mich selber da zu sein. Zu viel Trauma, zu viel Sorge, zu viel Pain, zu viel Lasse, zu viel Leid, bis ich's verlernt habe zu weinen. Und wenn du gehst, dann stirbt ein Stück von mir. Doch ich kann nie wieder zurück zu dir. 10 von 10, braucht man nicht drüber reden, ne? Sag, was hab ich hier verziehen? Mach Musik und ich frag mich, bei wem anders du wohl liegst. Natürlich hast du mich geliebt und das machte mich naiv. Am Ende kriegt wohl jeder das, was er verdient. Du Aha. weißt genau, wie es mir ging, als ich zurückkam. Yeah. Mein Herz war wie in zwei gebrochen. Aha. Wochenlang sahst du bei mir nur Dealer gehen und Weiber kommen. Die erste Zeit mit dir ließ mich ein wenig weiter hoffen. Check. So viel Drama, so viel Stress, so viele zweite Chancen. Doch es ließ mich kalt, denn ich hab alles schon erlebt. Alles. Und auch mit Sex hatte ich Probleme, doch das hab ich dir erzählt. Yeah. Und du wusstest, wenn mein Leben dir nicht passt, dann kannst du gehen, doch wenn ich mich drauf einlasse, ist es für was anderes zu spät. Dann ist zu spät. Und dann stehst du vor mir nach einem Jahr. Nach einem Jahr. Sagst, dass du dir alles anders vorstellst, als es war. Aha. Du warst wohl ein bisschen vorschnell, wäre klar geworden. Und wir können ja Freunde sein am Arsch. Und ich sag, lass mich. Sehr schöne Message auf jeden Fall, die er rüberbringt wieder, ne? Hier gerade bei Taxi, was wirklich, wie gesagt, ein kranker Song ist. Deine Message, das finde ich sehr, sehr cool. Allein. Ich hab mein halbes Leben damit zugebracht für andere, doch niemals für mich selber da zu sein. Zu viel Trauma, zu viel Sorge, zu viel Pain, zu viel Lasse, zu viel Leid, bis ich's verlernt habe zu weinen. Und wenn du gehst, dann stirbt ein Stück von mir. Doch ich kann nie wieder zurück zu dir. Ich sitz. Na, und da sind auch in der Hook so weibliche Harmonien im Hintergrund. Nein. Ich hab mein halbes Leben damit zugebracht für andere, doch niemals für mich selber da zu sein. Zu viel Trauma, zu viel. Ich
Finde ich auch sehr, sehr nice. Ist ein schönes Stilmittel auf jeden Fall. Abends ganz alleine an der Busstation. Will nur nach Hause etwas essen und ne vielleicht noch ein runterholen. Dass du mich um diese Zeit anrufst, ist ungewohnt. Ich denke mir nichts Böses und auf einmal ist mein Kumpel tot. Mann, ich begreif das nicht. Nein, Mann. Ich hätte nie gedacht, dass sowas uns passiert, bevor der erste 30 ist. Niemals. Dass man sowas nur von anderen Leuten in der Zeitung liest. Aber nicht, dass das in meinem Kreis geschieht. Nein. Ich steh zwischen Freunden der Familie und Kommilitonen. Kriegen alle noch nicht ganz in unseren Kopf, dass du tot bist. Ein Mann mit schwarzem Hemd buddelt ein Loch in den Boden. Ja, wir haben's zugeschüttet und danach beworfen mit Rosen. Ich steh 2-3 Mal im Jahr im Grab. Grüß dich von den Jungs und lass ne Blume für deinen Garten da. Check. Mach die Augen zu und stell mir vor, dass du mich fragst, wie war dein Tag? Wie? Ich bin am Arsch und sag, lass mich. Sehr, sehr schön. Sehr, sehr, sehr schön. Es geht natürlich um seinen verstorbenen Freund, ne? Den er auch in Johnny Depp erwähnt hat. Und schön. Ich finde es auch cool, dass er alle paar Monate auf jeden Fall zu seinem Freund ans Grab geht und trotzdem und weiterhin an ihn denkt und so, finde ich sehr wichtig. So viele sind ja leider so heutzutage in der Gesellschaft, in der Menschheit so, die Person ist weg und das war's dann so. Geh nicht zum Grab und so, finde ich ein bisschen, weiß ich nicht. Deswegen finde ich es cool, wie er das so rübergebracht hat auf jeden Fall. Ich hab mein halbes Leben damit zugebracht, für andere doch niemals für mich selber da zu sein. Zu viel Trauma, zu viel Struggle, zu viel Pain, zu viel Hustle, zu viel Late, bis ich's verlernt habe zu weinen. Und wenn du gehst, dann stirbt ein Stück von mir. Doch ich kann nie wieder zurück zu dir. Boah, sehr, sehr geil. Der Beat aber auch, ne? Sehr, sehr schön. Sehr, sehr geiler Song. Jetzt kommt Bill, der letzte Song vom Album. Bin ich mal gespannt. Also bis jetzt wirklich. Also ich sag mein Fazit gleich nach dem Song. Let's go, Bill. This is Majestic. Wie soll ich anfangen mit so einem Plot? Wenn wir beide nichts teilen, außer die Flagge auf meinem Arm. Es hat schon seine Gründe, dass wir uns seit Jahren nicht mehr sahen. Und weil du es für ihn niemals warst, war Papa für mich da. Er wollte es besser machen, deshalb hab ich Liebe genossen. War nicht wie du den ganzen Tag desinteressiert und besoffen. Er hat seinen Frieden mit dir gemacht und gezeigt, was Vergebung ist. Darum schreibe ich dir heute, damit du weißt, wie mein Leben ist. Zuallererst sollst du wissen, mir geht's gerade ganz gut. Und ja, ich bin auch stolz auf mein amerikanisches Blut. Mein Name Cassius kommt von dir, ansonsten letztendlich nicht viel. Doch manchmal durfte Papa wach bleiben für Kämpfe von Ali, das hat ja weiter. Also ich kann mir so nur vorstellen, dass es an seine Mama geht. Bro, wie. Also wirklich, der Text ist jetzt schon mein Lieblingstext, Alter. Das Einzige, was uns verbindet, die Flagge auf meinem Arm. Sehr, sehr schön. Ja, ich wusste sogar bis vor kurzem nicht, dass Cassius amerikanische Wurzeln hat. Das, ich weiß nicht, wer von seinen Elternteil oder wer aus seiner Familie amerikanisch ist. Sehr, sehr schön. Es war nie wie die anderen Kinder. 7 Jahre VHS-Kassette, Thriller in Manila. Und Gitarre spiele ich auch. Zwar bei weitem nicht so gut wie du, doch das Singer-Songwriter-Ding hat mit unserer Kultur zu tun. Bevor es darum geht, was ich jetzt gerade so mache, drück auf Reset. Ich war damals schon der Beste in der Klasse. Wenig Geld, weil dein Sohn und Mama sich trennten, als ich 2 war. Keine Lebenspläne, es war finanziell nicht gerade einfach. Doch das Mucke-Ding hast du mir in die Wiege gelegt. Die anderen spielten Fußball, ich saß vor meinem Vierspurgerät. Mittlere Reife mit einem Durchschnitt von 1,4 abgelegt, doch dann vom Abi raus für einen alternativeren Weg. Mit 17 von zu Hause weg, ich war rastlos. Und Mama dachte, es ist nur eine Frage der Zeit, bis sie mich aus dem Knast holt. Hab jedes Studium geschmissen für Musik. Ich saß auf Schulden und musste monatlich entscheiden, zahle ich Miete oder Beats. Mein erstes Video 3 Millionen Klicks, mein erstes Battle 1er, mein erstes Album letztes Jahr, dann direkt in die Top 30. Aber geldtechnisch hat sich das nie so richtig gelohnt. Was Finanzielles angeht, komm ich wohl auf dich und deinen Sohn. Und was Frauen angeht, ich weiß genau, wie man sie kriegt. Doch fand bis heute nicht richtig raus, wie man sie liebt. Ich hoffe, das ändert sich noch, meine große. Ja, schöne Zeile.
Und was mit den Frauen? Ich weiß, wie man sie kriegt, doch ich weiß bis heute nicht, wie man liebt. Ja, sehr, sehr schön. Bringt mir ab und an Probleme. Kann auf rechts nicht richtig atmen seit der Flasche auf meinem Schädel. Und ich trink zu viel wie du. Und ich rauch zu viel wie du. Und leb, wenn andere Familien gründen, im Augenblick wie du. Romantisiere diesen Cowboy-Lifestyle auch genau wie du. Und merkt mir selten an, dass ich genauso traurig bin wie du. Sehr, sehr schön. Alles schön. Alles mit. Jeden Satz mit auf. Enden auf wie du. Sehr, sehr schön. Also, muss man sagen, das ist ja das Outro. Bis jetzt, so was ich von den Alben gehört habe, eins, wenn nicht sogar das beste Outro, Digga, sag ich ehrlich. Spiel da draußen den abgeklärten Motherfucker, der sich nicht sagen lässt und selbst auf mich wirkt die Fassade. Ich mein, da draußen kann mir keiner was. Ich hab mich häufiger geschlagen, als ich sollte, doch zum Glück haben meine Freunde was zu sagen. Ja, ich sollte mal aufräumen und fang da gerade mit an. Ich denk zwar wie ein Kind, doch war immer loyal wie ein Mann. Du siehst seit 20 Jahren dieselben Gesichter in meinen Clips, weil ich Freunde habe, die heute wie Geschwister sind für mich. Apropos, sehr mein schön. Bruder kommt so langsam von der Street grad. Von der Woche hat er mir endlich gesagt, dass er mich lieb hat. Er wohnt seit kurzer Zeit nicht mehr bei Mom, das tut ihm besser. Und hat heute Nacht das erste Mal gefragt nach seiner Schwester. Vielleicht kriegt Mama, bevor sie stirbt, ja irgendwann zu sehen, dass ihre drei Kinder sich verstehen. Ich werd mein Bestes geben, alles tun, damit das auch noch einmal klappt. An einem Punkt, an dem du aufgegeben hast. Und vielleicht war das dein Fehler, Bill. Ich guck nach oben, vielleicht bist du da ja noch. Ich will, dass du mitkriegst, wie ich's rock. Ich vermisse dich nicht doch. Will, dass du weißt, mein Weg endet ganz bestimmt nicht wie deiner im Garten mit Flinter an meinem Kopf. Irgendwann reden wir. Alter, wirklich, also, der Text ist nicht raus, Bruder. Ja. This is Majestic. Der Beat aber auch, der ist eine 10 von 10. Sehr, sehr schön. Heieiei, also musste ich ja wirklich sagen, albumtechnisch ist es für mich persönlich eine 10 von 10, wirklich. Also es gab keinen Song, wo ich gesagt habe, so, der ist es jetzt nicht für mich. Also muss ich wirklich sagen, auch wirklich jetzt, was er da textlich im Outro rausgehauen hat, ist geisteskrank. Und wir können ja auch einfach mal gucken. Also meine Favorites aus dem Album sind, wir nehmen auch mal die Songs mit rein, die es schon gibt, ist Safe, Johnny Depp, Safe, Spiegelbild, 100 Bars, NRW, Taxi, Alleine und Bill. Das sind so meine Favorites, aber wie gesagt, ich mag die anderen auch wirklich sehr, sehr gerne. Und wirklich, da muss ich sagen, das Album ist krank. Das ist ein krasses Album, so, ne? Muss man wirklich sagen. Also ich bin sogar damit überlegen, so, wo ich mir dachte, so, Digga, das ist nicht für jeden so einfach. Es war auch wahrscheinlich nicht so einfach für ihn, solche Informationen einfach so rauszuhauen, so wie jetzt das im Outro und so. Also sehr, sehr stark. Ihr könnt mir gerne in die Kommentare schreiben, was wie ihr das Album fandet. Ja. Und welcher euer Favorite-Song auf jeden Fall war. Würde mich auf jeden Fall sehr interessieren. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video. Ciao, Leute.